Okay, habt ihr eure Geschichte fertig geplant? Na dann ran ans Filmen. Oder besser gesagt, ans Fotografieren. Wir drehen unseren Film nämlich mit der Stop-Motion-Technik. Noch nie gehört? Macht nichts. Ich zeige euch, wie es geht. Schauen wir uns zum Beispiel mal dieses Strichmännchen an. Da bewegt sich noch nicht viel. Aber verändern wir dieses Strichmännchen ein bisschen, könnte man sich vorstellen, dass es sich bewegt haben könnte. Wie ein Film sieht das Ganze aber noch nicht aus. Der Trick ist, das Strichmännchen immer wieder zu verändern und jedes Mal ein Foto von ihm zu machen. Spielt man diese Bilder dann ganz schnell hintereinander ab, sieht es aus, als wäre es ein Film. Diese Technik nennen wir in der Informatik Stop Motion. Gebt mir mal das Tablet da hinten. Da ist eine App installiert, die heißt Stop Motion Studio. Diese App hilft uns dabei, Fotos zu machen und diese Fotos ganz schnell hintereinander abzuspielen, sodass es so aussieht, als wäre es ein Film. Ich müsste irgendwo noch ein Bild von unserer Insel haben. Ah, da hinten, da ist es. Das können wir als Kulisse verwenden. Öffnet auf dem Tablet nun die Stop Motion Studio App und klickt auf Neuer Film. Es öffnet sich nun die Kamera. Stellt hier eine Spielfigur in die Startposition und drückt auf den Auslöser rechts, um ein Foto zu machen. Bewegt die Spielfigur anschließend ein kleines Stück und macht ein weiteres Foto. Übrigens, wenn ihr den Regler links in die Mitte schiebt, seht ihr, wo eure Spielfigur zuvor gestanden hat. Lasst es mich euch vorzeigen. Mit Play könnt ihr alle Fotos, die ihr bereits gemacht habt, schnell hintereinander abspielen und schauen, wie euer Film bisher aussieht. Ein paar Fotos und schon begrüßt uns Mary Read. Beginnt nun eure eigene Geschichte aufzunehmen. Verwendet dazu das Tablet da hinten. Ihr könnt aber auch ein Smartphone verwenden. Einfach im Google Play Store oder App Store die Stop Motion Studio App herunterladen. Ihr braucht dazu nicht die kostenpflichtige Version.